Hallo und herzlich willkommen zum Tutorial Wie reinige und öle ich meine Fahrradkette. Hierzu benötigt ihr folgende Sachen: einmal ein WD-40, ein Kettenöl, eine Reinigungsbürste und ein paar saubere Lappen. Ganz hilfreich ist auch noch ein Fahrradmontageständer, wie hier auf dem Bild zu sehen, funktioniert aber auch ganz gut ohne. Beginnt erstmal mit der groben Reinigung mit einer Bürste. Reinigt grob die Ritzel und die Kette. Auch zwischen den einzelnen Ritzeln könnt ihr mit einem Spezialwerkzeug oder aber auch mit einem Schraubenzieher die Zwischenräume reinigen. Die hinteren kleineren Ritzel sind euch oft voll mit Dreck, Öl und sonstigen Mist. Helft euch hierzu mit einem Schraubenzieher oder sonstigem, um den Dreck auf der Vorder- und Rückseite am oberen und unteren Ritzel zu beseitigen. Nun schnappt euch einen trockenen, sauberen Lappen und reinigt das Schaltwerk sowie auch die oberen und unteren Ritzel am Schaltwerk. Dann nehmt ihr den Kettenreiniger, ihr könnt dazu auch 2 Zahnbürsten nehmen, die ihr über einen Gummi zusammen haltet, und dann zieht ihr da einfach die Kette durch, um die Kette vom groben Dreck zu befreien, auf der Ober- und der Unterseite. Als nächstes nehmt ihr den trockenen Lappen und reinigt die Kette grob vor. Zieht dazu einfach die Kette durch den Lappen. Nun nutzt ihr das WD-40, spritzt den Inhalt aber nicht direkt auf die Kette, da sonst etwas auf die Bremsscheibe kommen könnte, sondern nur direkt auf den Lappen und reinigt so die Kettenglieder. Übt hierbei unterschiedlich Druck auf die Seite, die Oberseite und die Unterseite der Kette aus. Diesen Vorgang könnt ihr ruhig öfter wiederholen. Denselben Vorgang macht ihr mit den Ritzeln, also hier am unteren kleinen Ritzel, auf beiden Seiten, Vorder- und Rückseite. Als nächstes dann am oberen Ritzel und natürlich auch vorne am großen Ritzel. Wenn die Kette dann ungefähr so aussieht, ist sie gut gereinigt und bereit fürs Ölen. Sucht euch als Anhaltspunkt die Nietstelle der Kette, damit ihr wisst, wo ihr begonnen habt. Nun tupft ihr immer einen guten Tropfen auf die eine Seite der Kette und schließlich dann auf die andere Seite der Kette. Nun zieht ihr die Kette noch einmal langsam durch, damit sich das Öl gut verteilen kann. Und nehmt nun einen sauberen Lappen und wascht die restlichen Überbleibsel vom Öl ab. Fertig.